Mein Name ist Bernhard Patschet. Ich bin aus dem Muotathal. Als ich heute den Gold Award gesehen habe, so gekommen, habe ich gedacht, Gopfertelli, das ist jetzt auch noch geil. Ich bin der Fabrizio Raffa. Ich komme aus Sachseln, zu Obwalden. Ich bin in Arnau aufgewachsen. Es ist unbeschreiblich. Ich meine, ich habe nie nicht irgendwie damit gerechnet, dass ich jetzt da irgendwie mal so etwas in der Hand werde haben. Ich bin der Jens Stössel, komme ursprünglich aus Ilgau, aus einem kleinen Bergdörfli. Ja, als ich heute konnte die goldige Platte entgegennehmen konnte, habe ich einfach im Kopf nur gedacht, yeah, geil. Ich bin der Dani Arnold von Schattdorf, bin 43 und bei Heimweh singe ich Tenorstimme. Der goldige Award in der Hand zu haben, das ist etwas, wo man eigentlich gar nicht glauben kann. Roter Wein, roter Wein, alles geht einmal vorbei. Nur du bist immer hier, drum schenk mir noch eine ein. Roter Wein, roter Wein, ein guter Freund bist immer gsi. Lieber trinke ich noch chli, als dass ich alt und traurig bin. Roter Wein, roter Wein, lieber trinke ich noch chli.